Herzlich willkommen hier bei mir auf dem Kanal zu einem nagelneuen Boxbreak. Und zwar habe ich es doch nochmal getan. Ich habe nochmal eine bzw. zwei Donruss Clearly NFL Boxen gekauft. Ich hatte bis jetzt leider nicht so den Erfolg, aber ich liebe diese Karten und ich möchte einfach ganz gerne nochmal zwei Boxen öffnen. Und zwar handelt es sich um diese wunderschöne kleine Schachtel. Clearly Donruss von Panini. Es sind 20 Karten enthalten, manchmal auch 21. Aber hier sind, schätze ich mal, wirklich nur 20 drin. Man kann ein Autogramm finden und 8 Rated Rookies. Das Ganze ist dann noch mit Ultra Rare Inserts bespickt. Und zwar kann man Downtown finden, Gridiron Marvels und Night Moose. Wobei die letzten beiden sind, glaube ich, 1 pro 3 Cases. Ja, die Chance da, so etwas zu finden, ist annähernd bei 0, würde ich sagen. Ich habe die ganze Box mal gewogen. 92 Gramm. Und ja, so sieht dann die Rückseite aus. Numbered-Karten, Holo-Karten, wunderschöne Karten. Ich finde das Produkt richtig klasse. Ich hoffe, Panini macht damit weiter. Ich weiß zumindest nicht genau, aber ich glaube, das Produkt hat angefangen oder hat den Ursprung im Basketball und ist dann dieses Jahr wirklich das erste Mal auch für den Football umgesetzt worden. Ja, so. Wir öffnen jetzt einfach mal eine Box und schauen mal, was wir da Schönes finden können. Aha, das ist ja auf jeden Fall interessant gepackt. Die sind jetzt nicht unbedingt da drin, wo sie reingehören. Aber gut. Es sind zumindest 4 enthalten. Also, let's go, würde ich sagen. Das Ganze sieht so aus. Ja'Marr Chase ist auf der Verpackung drauf. Und oh, wir schauen mal, was wir finden können. Okay, fest zugeschweißt. Junge. Da haben wir auch schon die erste Base. Lamar Jackson. Jackson für die Ravens. Dieses Design ist einfach umwerfend. Das ist die Base. Dann haben wir noch eine Base. Aaron Donald für die Rams. Wir haben eine Numbered-Karte. DK Metcalf auf 99 im Blue. Bisschen scratchy. Einmal rüber. Unten ist leider auch ein bisschen
zermackelt. Schade. Aber auf 99. Dann haben wir Rashad Bateman für die Ravens und Jalen Dorden für die Buccaneers. Hier. Das geht ab. Das sind fettige Fingers. Vom Einpacken noch. Unser Rookie Base. Das war unser erstes Pack. Machen wir mal das zweite auf. Oh, die haben wir aber auch echt diesmal fest zugeschmeißt. Kyler Murray mit der Base. Travis Casey mit der Base. Da haben wir unser Autogramm. Leider der falsche Trey. Trey Sermon. Trotzdem eine schöne Karte. Pitts mit der Rookie Base. Oh, was ist denn da los? Boah, was ist das denn? Sie ist leider komplett zermackelt. Nicht schön. Und das fürs Fitzpatrick. Auch hier. Oh, sieht man ganz gut, ne? Eieiei. Das ist nicht schön. 20 Karten und davon schon mal 2 komplett im Eimer. So, Rob Gronkowski für die Bucks mit der Base. Devontae Adams mit der Base. Wir haben Josh Allen mit dem Donruss 91. Sehr schöne Karte.
Days. Auch hier so ein paar Fehler, aber auch ein fremder Druck. Naja. Schöne Karte ansonsten. Und Miami Brown. Auch bei der einmal rüber. Ein Streifen. Absolut Käse irgendwie. Ich vielleicht B-Ware erhalten. So, letzte Pack. Das fühlt sich extrem dünn an. So, wir haben für die Bears Khalil Mack. Auch hier überall so Flinke drauf. Aber schöne Karte. Für die Vikings Justin Jefferson. Wir haben Aaron Rodgers mit der Gold. Sehr schön. Rondell Moore für die Cardinals und JC Horn für die Panthers. Aber auch hier Scratchy. Das ist, ja, Panini, was habt ihr da gemacht? Das ist nicht so schön. So, das war's leider schon. 20 Karten. Wir haben als Highlight den goldenen Aaron Rodgers. Wir haben DK Metcalf auf 99, allerdings auch mit 2, 3 Macken. Wir haben Josh Allen, Dunras 91 und unser Trey Sermon Autogramm. So, das war Nummer